So, liebe Leute, guten Tag erstmal zum neuen Video von der Kiwi Crew. Dani und Phoebe stellen gerade noch das Parkticket ein, weil wir das per App machen. Wir sind heute, ja, wie man sieht, in Braunlage. Da hinten ist der Wurmberg und da fahren wir jetzt mit der Bahn hoch. Dann nehmen wir euch mit. Wünsche euch viel Spaß bei dem Video und wenn es euch gefällt, gerne abonnieren, liken, kommentieren. In diesem Sinne, viel Spaß. So Leute, ich wieder in so einer Gondel. Nicht so gut. Die freuen sich schon, die Kinder. Was ist denn da? Oh, das ist ein Brunnen. Das ist cool. Ein Bodenbrunnen. Mega schön, das wird eine Weile dauern, bis wir oben sind. So Leute, wir sind ausgestiegen und jetzt gehen wir da oben zu den Ziegen einmal, weil viele Ziegen gesehen und wo Tiere sind, da ist auch das Kind immer. So, und da vorne sehe ich schon den Stempelkasten. So, wir holen jetzt eine Murmel. Wo macht man das? Hier. So. Geld rein. Und wir haben eine grüne Murmel. Sehr cool. So Leute, wir sind am Wikingerhafen angekommen, nachdem wir die längste Murmelbahn im Harz oder wahrscheinlich auch deutschlandweit getestet haben. Ja, jetzt gucken wir mal, was hier so abgeht. Oh, da fahren Boote. Das muss ich auch noch mal zeigen. Das zeigen wir euch gleich. Wir fahren Boote. Ich zeige euch das jetzt. Wir sind die Harzer Wikinger. Sehr gut.
So, wir sind jetzt auf dem Grenzweg angekommen Mhm. und von hier aus geht es jetzt 1 Kilometer zur nächsten Stempelstelle, ne? Zum Kaffeehorst. Genau, zum Café Horst. Ja, bisher ganz schön. Handschuhe sind wieder aus. Es ist unten, sobald man ein bisschen weiter unten ist, ist es wieder viel wärmer. Voll gut. So, das war jetzt Stempel Nummer 2. Die Nummer 18, Kaffeehorst. Und jetzt gehen wir wieder Richtung Braunlage. Das sind jetzt knapp 4 Kilometer. Und dann fahren wir von dort zu einem geheimnisvollen Ort, den wir noch auswählen müssen. Das wissen wir noch nicht ganz. Aber von der Zeit sind wir so gut, dass wir auf jeden Fall noch den ein oder anderen Stempel vielleicht mitnehmen wollen. Schauen wir mal. Wir müssen auch immer das Wetter im Auge behalten. Wenn es richtig anfängt zu regnen, dann lassen wir das auch mit den Stempeln. Aber im Moment ist noch echt gut das Wetter. Leute, es hagelt. Ich würde gerne einen Hagelkorn auffangen. Es regnet nicht, es hagelt wirklich. Was ist das denn? Mach die Spinne da bitte weg. Dann hört's auf dem Dach, das ist kein Regen. Wo ist die Spinne? So, die meinst du? Ja, mach die bitte weg. Nee. I see the light shining on the stage. This is what I imagine every day. 작은 한 뼘짜리 공간 속 꿈을 노래하는 거울 속에 난 So, liebe Leute, wir sind angekommen auf dem Parkplatz in Elend. Kann man über so eine App, muss man sich da anmelden und dann kann man parken, wenn man kein Kleingeld hat. Jetzt geht es hier am wunderschönen Kreisel lang und dann diese Richtung hoch und da ist dann der erste Stempel, der hier in der Ecke von Elend ist. Das wäre dann insgesamt Stempel Nummer 3. Und ja, ist echt schön hier, aber was uns immer so ein bisschen Bedenken macht hier, man sieht, glaube ich, das graue Wetter. Es ist oben komplett grau bewölkt, es nieselt ein bisschen. Wir hoffen natürlich, dass wir keine Dusche abbekommen. Schauen wir mal. Weil wenn es richtig anfängt zu regnen, dann werden wir auf jeden Fall abbrechen. Also das ist schon mal klar. Aber ich hoffe, euch hat bis jetzt die Tour ganz gut gefallen. Konnten ein paar Sachen filmen, euch ein bisschen zeigen, die Gegend. Und würden uns riesig über ein Abo, ein Like und natürlich einen Kommentar freuen. In diesem Sinne, viel Spaß beim Weiterschauen. They say that I could fall, that I should let go. Shut it out, I don't mind my problems. They only make me get stronger. I know that they're gonna push me go higher. 기억해, 완벽하지라도 I say 완전해. 지금 이런 게 하나도 I'm on the way. All my dreams, my Wie schön ist das hier bitte, Leute? Guck, man geht hier direkt am Wasser lang. Voll geil. on my mind, on my mind, on my mind, on my mind. I see my name nominated on the stage. This is what I imagine every day. Yeah, 지금까지 나를 믿어준 언제까지 나 옆에 있어준 my friend. 먹이며 바라보는데 They say that I could fall, that I should let go. Shut it out, I don't mind my problems. They only make me get stronger. I know that they're gonna push me go higher. 기억해, 완벽하지라도 I
Also wir dachten, steiler Aufstieg war nur ein Bluff. Aber irgendwie ist es kein Bluff gewesen. Puh, es geht wirklich steil nach oben. Stempelstelle 20, 0,1 Kilometer, also sind wir schon richtig. Wir gucken hier. Da steht auch 20, 0,1, ne? So Leute, hat sich der Weg gelohnt. Da vorne ist der Stempel. Und da ist so ein Ausguck, eine Plattform. Boah, das war aber schon grenzwertig, der Aufstieg. Aber wir werden gleich mal gucken, ob uns die Aussicht belohnt. Hier ist er. Aussichtskanzler in Barenberg. On my mind. On my mind. Shout it out. I don't mind my problems. They only make me get stronger. I know that they're gonna push me go higher. Keep carrying the present. I don't wanna say when to pay. I'm meeting me at the door. I'm on the way. All my dreams, my eternal fire. On my mind. On my mind. On my mind. On my mind. On my So, wir gehen jetzt erstmal zur Stempelstelle hin, die es dauert, bei den Bänken. Und dann werden wir einmal hochgehen. Da ist so ein Kreuz drauf und da oben kann man hochgehen. Da sind auch Leute. Da kommt Dani. Phoebe geht wieder ihren eigenen Weg. Und wir gehen jetzt erstmal stempeln. Bin ich schon echt stolz auf die beiden Mädels, dass sie den schweren Aufstieg gemeistert haben. Auch wenn es hart war und die gekämpft haben. Trotzdem stolz drauf, muss ich sagen. So. Schnarcherklippen. Honestly, you paper thin, same apologies for getting real and probably put the nail in the coffin. Constantly suffocating your presence, and when you speak, which is every other second, is cacophony, got my skin crawling. Hit me like a tidal wave. Hit me like a tidal wave. Like a moth is drawn to a flame. Hit me like a tidal wave. Also das Hochgehen war anstrengend und gefährlich. Jetzt hier oben, der Ausblick ist, ich kann ihn gar nicht richtig genießen, weil er einfach die Höhenangst kriegt. Ich halte mich halt nur fest. Boah, ist das hoch, verdammt. Ich habe das völlig unterschätzt, wie hoch das ist. Ich habe richtig zittrige Knie, ne? Phoebe, ich glaube, da soll man nicht so hoch. Dass du dich da hoch traust. Ich habe mich nicht getraut, auf diese Kante zu gehen, ne? Puh, so Leute. Hier die Abschlussworte, würde ich sagen. Nein. Ja, ich würde sagen, wir gehen wieder runter. Und dann machen wir, ich glaube, wir machen das so, dass wir dann jetzt zum Ende kommen. Dann sitzen wir gleich im Auto und sagen wir euch die Schrittzahlen. Weil wir sind auch von der Strecke echt gebrandmarkt. Waren echt viele Meter, viele Höhenmeter. Aber ich zeige euch noch einmal die Aussicht komplett in der View. Und dann sehen wir uns gleich am Auto.
witzig da unten. Nicht gut. Bisschen Panik, aber ja, man muss sich woanders drauf konzentrieren, dann geht's. Wie war's? Anstrengend durch dich. Okay. So, wir sind wieder unten. Und ja, jetzt sehen wir uns, denke ich, dann am Auto wieder. Jetzt sehen wir die Schritte zusammen und dann war es das auch schon wieder. Wenn euch das Video bis hierhin gefallen hat, gerne den Kanal abonnieren. Für so spaßigen Wandercontent wie heute. Ja, liken, kommentieren. Und dann machen wir uns eine schöne Zeit. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns am Auto. Bis gleich. So, liebe Leute, wir sind angekommen im Auto. Nach der turbulenten Strecke. Wir sind nicht nass geworden, was gut ist. Und jetzt sagen wir euch noch schnell die Schritte. Also, Dani fängt an. Ich habe 23.720. Und ich habe 19.859. Die kommen jetzt drauf addiert und dann haben wieder fast jeder, also 20.000 Schritte ist gut. In diesem Sinne wünschen wir euch noch viel Spaß. Bleibt gesund und munter und wir sehen uns im nächsten Vlog. Ciao, ciao. Ciao.